Hallo, liebe Musikfreunde. Willkommen zu einer weiteren Folge von Entdecke großartige Musik mit Ted. Heute lernt ihr den 4. Satz von Dvorak's Sinfonie aus der neuen Welt mit den Ohren eines Musikers zu hören. Lass uns die Musik erkunden. Der Hauptabschnitt beginnt mit dem, was ich den industriellen Marsch nenne, gespielt von den Hörnern. Der Überleitungsabschnitt bietet ein weiteres markantes Thema. Ich nenne es den stolzierenden Marsch. Die Klarinette beginnt mit einem schwebenden Thema, das von Einwürfen des Sprungmotivs in den Celli begleitet wird. Eine emporsteigende Melodie in den Violinen führt uns zum Seitensatz, den wir den freudigen Marsch nennen wollen. Dieser Satz hat einen abschließenden Teil und dieser beginnt mit dem Stammenmarsch. Die Durchführung beginnt mit eben diesem Strahlenmarsch in den Bläsern, der sich mit dem industriellen Marsch in den Hörnern abwechselt. Als nächstes hören wir den industriellen Marsch in den Celli und Bässen im Wechsel mit dem stolzierenden Marsch in den Violinen. Dies macht Platz für eine Rückkehr von Going Home in den Flöten und Klarinetten, die sich mit dem Fragemotiv aus dem 3. Satz in den Violinen abwechselt. Das Ganze steigert sich dann zu einem dramatischen Einsatz der Trompeten, die Going Home spielen. An diesem Punkt wird die Musik ziemlich aufgewühlt und führt zu einer erneuten Präsentation des industriellen Marsches in den Trompeten, begleitet von einer leidenschaftlichen Untermalung durch die Streicher. Eine Reihe von kaskadenartigen Figuren in den Streichern leitet die Reprise ein, in der die Posaunen dramatisch den industriellen Marsch spielen. Im ersten Teil des Seitensatzes gibt es eine Rollenvertauschung im Vergleich zur Exposition. Diesmal wird das schwebende Thema von den Streichern gespielt und das Sprungmotiv von den Bläsern. Wenn wir beim Seitensatz ankommen, hat sich die Stimmung komplett gewandelt. Was in der Exposition noch ungestüm und ausgelassen war, wirkt nun ruhig und gelassen. Bei der Rückkehr des Schlussteils stehen die Hörner im Mittelpunkt. Zuerst spielt ein Solohorn den Hornruf, und dann vereinen sich 2 Hörner, um über den strammen Marsch zu improvisieren und uns mit vollem Tempo Richtung Coda
zu katapultieren. Tja, an dieser Stelle machen wir es spannend und hören mit einem Cliffhanger auf. Ihr müsst also mit Teil 2 weitermachen, um zu erfahren, welche Überraschungen Dvorak in der Coda noch für uns auf Lager hat. Die Ausschnitte wurden vom Verbier Festival Orchestra 2012 unter der Leitung von Neme Järvi gespielt. Den Link zu dieser Aufführung findet ihr in der Beschreibung. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.